Die Mutter. Wenn Kinder ihre Mutter lieben und nie sie wissentlich betrüben, oh, das gewährt ihr hohe Lust und füllt mit Freude ihre Brust. Wer pflegt mich in der ersten Zeit auf meiner Lebensreise? Wer sorgt für mich voll Zärtlichkeit und reicht mir Trank und Speise? Meine Mutter. Und wenn ich eingeschlummert bin, wer sitzt an meiner Wiege und wacht da mit treuen Sinn, dass ich auch sicher liege? Meine Mutter. Wenn ich dann endlich aufgewacht, wer beugt sogleich sich nieder und singt, damit das Kindchen lacht, so allerliebste Lieder? Meine Mutter. Wer freut sich, wachsen mich zu sehen? Und wenn ich Worte lalle, wer lehrt mich stehen, lehrt mich gehen und sorgt, dass ich nicht falle? Meine Mutter. Wer mahnet mich zur Sittsamkeit durch gute, weise Lehren? Wer leitet mich zur Frömmigkeit und lehrt mich Gott verehren? Meine Mutter. Wer sind stets liebevoll darauf, Vergnügen mir zu machen? Wer baut den hellen Christbaum auf mit all den schönen Sachen? Meine Mutter. Und wenn ich nach der Schulzeit mich erhol bei Spiel und Scherzen, dann lächelst du und freuest dich mit liebevollen Herzen. Meine Mutter. Und wodurch kann ich dich erfreuen? Dir meinen Dank bezeigen? Ja. Stets will ich gehorsam sein und mich zum Guten neigen. Liebe Mutter. Werd ich erst größer, oh, dann sei mein einziges Bestreben, wie ich von Sorgen dich befrei, um Ruhe dir zu geben. Meine Mutter. Wenn Krankheit dich im Bette hält, wollen wir stets bei dir bleiben und alles tun, was dir gefällt, und dir die Zeit vertreiben. Gute Mutter. Wirst du einst alt, sei's unsere Pflicht, zur Stütze dir zu werden. Nein, unser Dank verlässt dich nicht, solang du lebst auf Erden. Teure Mutter.